Glückselig Suivin, meine Mutter, auch du, der Glänzenden, der Schwester Lombarde drüben gleich, von 100 Bächen durchflossen und Bäume genug, weiß blühend und rötlich und dunklere, wild tiefgrünenden Laubs voll, und Alpengebirg der Schweiz auch überschattet, benachbart es dich, denn nah dem Herde des Hauses wohnst du und hörst wie drinnen aus silbernen Opferschalen der Quell rauscht, ausgeschüttet von reinen Händen, wenn berührt, von warmen Strahlen, kristallenes Eis und umgestürzt vom leicht anregenden Lichte. Der schneeige Gipfel übergießt die Erde mit reinstem Wasser. Darum ist dir angeboren die Treue. Schwer verlässt, was nahe dem Ursprung wohnet, den Ort. Und deine Kinder, die Städte, am weithin dämmernden See, an Neckars Weiden, am Rheine, sie alle meinen, es wäre sonst nirgends besser zu wohnen. Ich aber will dem Kaukasus zu, denn sagen hört ich noch heut in den Lüften, frei seien wie Schwalben die Dichter. Auch hat mir ohne dies in jüngeren Tagen einer vertraut. Es seien vor alter Zeit die Eltern einst, das scharfe Geschlecht, still fortgezogen von Wellen der Donau, dort mit der Sonne Kindern an strengstem Tage staunenden Geistes, der diese sich Schatten suchten, zusammen am schwarzen Meer gekommen, und nicht umsonst sei dies das Gastfreundliche genennet. Denn als sie erst sich angesehen, da nahten die andern zuerst, dann setzten auch die unsern sich neugierig unter den Ölbaum. Doch als nun sich ihre Gewande berührt und keine vernehmen konnte die eigene Rede des andern, wäre fast entstanden ein Zwist, wenn nicht aus Zweigen herunter gekommen wäre die Kühlung, die Lächeln über das Angesicht der Streitenden öfters breitet, und eine Weile sahen still sie auf. Dann reichten sie sich die Hände liebend einander, und bald vertauschten sie Waffen, und all die lieben Güter des Hauses vertauschten das Wort auch, und es wünschten die freundlichen Väter umsonst nichts beim Hochzeitsjubel den Kindern, denn aus den heilig Vermählten wuchs schöner denn alles, was vor und nach von Menschen sich nannt, ein Geschlecht auf. Wo aber wohnt ihr, liebe Verwandten, dass wir das Bündnis wieder begehen und der teuren Ahnen gedenken? Dort an den Ufern unter den Bäumen Ionias, in Ebenen des Kaistas, wo Kraniche des Äthers froh umschlossen sind von fernchen dämmernden Bergen, dort wart auch hier ihr Schönsten oder pflegtet der Inseln, die mit Wein bekränzt, voll tönten von Gesang. Noch andere wohnten am Taiget, am vielgepriesenen Hemetos, und blühten zuletzt, doch von Panassos Quell bis zu des Stmolos goldglänzenden Bächen erklang ein ewig Lied,
so rauschten damals die heiligen Wälder und all die Saitenspiele zusammt, von himmlischer Milde gerührt. O Land des Homi, am purpurnen Kirschbaum, oder wenn von dir gesandt im Weinberg mir die jungen Pfirsiche grünen und die Schwalbe fernherkommt und vieles erzielend an meinen Wänden ihr Haus baut, in den Tagen des Mais, auch unter den Sternen, gedenk ich, o Junia, dein. Doch Menschen ist gegenwärtiges Lieb, drum bin ich gekommen, euch, ihr Inseln, zu sehen und euch, ihr Mündungen der Ströme, euer Hallen der Tethys, ihr Wälder, euch, und euch, ihr Wolken des Ida. Doch nicht zu bleiben gedenk ich, unbiegsam ist und schwer zu gewinnen, die Verschlossene, der ich entkommen, die Mutter, von ihren Söhnen einer, der rein, mit Gewalt wollte er ans Herz ihr stürzen und schwand, der Zurückgestoßene, niemand weiß, wohin in die Ferne. Doch so nicht wünschte ich gegangen zu sein von ihr, und nur euch einzuladen, bin ich zu euch, ihr Grazien Griechenlands, ihr Himmelstöchter gegangen, dass wenn die Reise zu fern nicht ist, zu uns ihr kommet, ihr Holden, wenn milde atmen die Lüfte und liebende Pfeile der Morgen uns allzu geduldigen schickt und leichte Gewölke blühen uns über den schüchternen Augen, dann werden wir sagen, wie kommt ihr, Karitinnen, zu Wilden? Die Dienerinnen des Himmels sind aber wunderbar, wie alles göttlich Geborene. Zum Traume wird's ihm, will es einer beschleichen und straft den, der im Gleichen will, mit Gewalt. Oft überrascht es einen, der eben kaum es gedacht hat.